Johann Wolfgang von Goethe Lebendiges Andenken Der liebsten Band und Schleife rauben, Halb mag sie zürnen, halb erlauben. Euch ist es viel, ich will es glauben, Und gönn euch solchen Selbstbetrug. Ein Schleier, Halstuch, Strumpfband, Ringe Sind wahrlich keine kleinen Dinge, Allein mir sind sie nicht genug. Lebendgen Teil von ihrem Leben, Ihn hat nach leisem Widerstreben Die allerliebste mir gegeben. Und jene Herrlichkeit wird nichts. Wie lach ich all der Trödel wahre, Sie schenkte mir die schönen Haare, Den Schmuck des schönsten Angesichts. Soll ich dich gleich, geliebte, missen, Wirst du mir doch nicht ganz entrissen. Zu schauen, zu tendeln und zu küssen, Bleibt die Reliquie von dir. Gleich ist es Haars und mein Geschicke, Sonst buhlten wir mit einem Glücke um sie, Jetzt sind wir fern von ihr. Fest waren wir an sie gehangen, Wir streichelten die runden Wangen, Uns lockt und zog ein süß Verlangen, Wir gleiteten zur vollen Brust. O Nebenbuhler, frei von Neide, Du süß Geschenk, du schöne Beute, Erinnere mich an Glück und Lust. Untertitelung des ZDF,